Ja, hallo Leute und zurück zu meinem Let's Play Civilizations 5 von mir, am OC96CH. Ja, was haben wir gemacht im letzten Part? Wir haben Horden von Barbaren abgewehrt, die uns angegriffen haben aus irgendeiner komischen Richtung. Ich habe keine Ahnung, wo das Lager ist. Ich gehe jetzt mal mit denen das erkunden da ein bisschen. Es ist wahrscheinlich wieder eins gespawnt da, etwa, würde ich schätzen. Dann, ja, diverse andere Spieler haben Politiken eingeführt, oder? Nein, einer hat Politik geführt, sorry. Dann, viele haben einfach Wunder gebaut, uns einfach weggeschnappt. Und ja, ich habe einen Siedler noch gebaut, der sollte da unten eine Stadt gründen, ich glaube etwa da, damit wir noch 6 Eisen bekommen, um weiter Schwertkämpfer produzieren. Und ja, nein, das bringt es nicht da unten. Das auch nicht. Ja, dass wir machen ein bisschen Krieg anfangen und vielleicht eine Stadt steht auf unserer Insel könnten auslöschen, weil die nerven ziemlich. Sie sind beide kriegerisch und ja, die dehnen sich einfach recht schnell aus. Zwar werden sie nicht mehr so viel grösser wie jetzt, aber sie nerven halt, weil ich eigentlich den ganzen Kontinent da für mich wette. Ja, wir sehen es dann. Gut, nächste Runde. Ja, im Moment muss ich zuerst mal schauen, dass mein Gold und meine Zufriedenheit noch mehr hochgeht. Und ja, Genf ist erobert worden, wie man da sieht. Von wem auch immer, keine Ahnung. Hat jemand anderes auch schon eine coole Idee gehabt, so die Stadtstaat anzugreifen, he? Angriff! Ja, weg mit euch. Brauche ich nicht. So, du gehst da durch. Aha! Barbarenlager entdeckt. Hier Affen greifen mich die ganze Zeit an. Ich hab's doch so gewusst. Hier kommen wir auch mal wieder da hoch. Ja, du wachst wieder in einer Runde. Nämlich jetzt. 3, 2, 1, 0. Ah! Super! Kommen wir ein bisschen mehr Gold über? Ja, wieso nicht? Wieso nicht? Entscheidender Sieg. Ja, Angriff. So, Barbarenlager weg. Und du, ja, bleibst da. Einheiten benötigt Befehle. Ja, du tust dich heilen, du tust dich heilen. Unsere Grenzen ein bisschen sichern da. Ja. Dann der Siedler geht mal da oben. Oder? Nein, ich habe einen Fail gebaut, sorry. Wobei, da unten Stadt wäre natürlich auch nice. Aber da oben hätte ich eigentlich schon lieber eine Stadt. Und die hat gerade meine Einheit kaputt gemacht. Und ich irre. Und da habe ich hier einen Schwerkämpfer, meinen ersten Schwerkämpfer, in unwegsamem Gelände, Bonus, sicher. Ja, du kommst, glaub ich, auch mal da runter. Dann Produktion, was willst du? Soll ich Wohlstand? Ja, ich mache Wohlstand. Etwas anderes brauche ich ja nicht im Moment. Ja. Du kannst da hoch. Und ich habe eigentlich gern, wenn du mir da eine Straße baust. Es wird mir empfohlen, da eine Stadt zu bauen. Ich bin mir aber nicht so sicher, ehrlich gesagt. Ich würde eigentlich gerne da eine Stadt bauen. Produktion wählen, Schmiede. Macht. Ja, okay. Jeder von dieser Stadt nutzt die Quelle von Eisen. Erzeugt plus 1 Produktion, ja. Wie viel haben wir da? 2, okay. Dann, ja, eben. Ja, wir kommen ein bisschen mehr Produktion über, das heisst, Gebäude dauern nicht so lang. Ja. Völker, die am meisten lachen. Ja, ich lache am wenigsten. Egal. Ich werde alle überrennen. Straße bauen. Bereitschaft. Siedler, da hinten. Was forschen wir dann? Ich glaube mal die Schrift. Es dauert so wenig lang. Ja, wir entdecken im Jahr 1360 nach Christus mal die Schrift. Ja, wieso nicht? Porzellantor in einem fernen Land gebaut. Ah, okay. Ganz ruhig, ganz ruhig. Langsam nervt's. Wir fangen da Wunder bauen, Leute. Wir fangen da Wunder bauen, nachdem wir da die Schmied gemacht haben. Aber sonst können wir ja nichts bauen eigentlich. Vertell ihnen mal. Bereitschaft. Und du gehst da hin und baust uns. Nein, die Stadt baust uns da. Da ist sie noch mehr gesichert. Du. Ja, bleibst eigentlich mal da. Ich müsste unserer Seestadt eigentlich mal ein Schiff bauen, um den Rest von der Karte zu erkunden. Wer ein gutes Buch vernichtet, tötet die Vernunft. Genau. Können wir jetzt ein Wunder bauen? Können wir jetzt ein Wunder bauen? Ich kann kein Wunder bauen. In Machu brauchen wir noch ein Kolosseum. Ja. Machu braucht das Kolosseum. 370, in zwei Runden haben wir das. Ja, bauen wir eine Bibliothek. Was braucht am wenigsten? Philosophie? Ja, Nationalepos. Ich glaube, das hat schon jemand, aber ich bin mir nicht sicher. Wir haben plus 40 Gold, ist ja super, oder? Und da bauen wir jetzt noch Mine. Mine richten. So. Du gehst da und richtest eine Stadt. Chorichuayachina. Okay. Und du baust, glaub mal, ein Monument. Und ich weiss jetzt auch, warum ich kein Monument in den anderen Städten mehr habe können bauen. Ich habe so eine Politik eingeführt, wo es ein gratis Politikgebäude in all unseren ersten 5 Städten gegeben hat. Das heisst, die haben das schon gehabt. Jetzt verstehe ich's. Produktion wählen, Cusco. Aber jetzt brauche ich wieder 2 Kolosseen und Kasernen brauche ich auch Wohlstand. So. 3 Runden. Aha. Ja, du brauchst noch 21 Runden. Ist natürlich schon hure viel, aber. Oh, sorry fürs Huren, Leute. Ja, ich gehe glaub mal da rüber. Da irgendwo ist wieder so ein blödes Lager gespawnt. Philosophie, super. Ja, wir können Nationalepos bauen, Wunder. Wir können staatliche Hochschule bauen, Wunder. Wir können Tempel bauen, kein Wunder. Wir können ein Orakel bauen, Wunder. Und ermöglicht Forschungsabkommen. Ja, wir können jetzt offiziell Forschungsabkommen erschliessen, Leute. So cool, oder? Das haben wir vorher nie können, ja. Und ich glaube, ich baue jetzt das da, Theologie. Ihr tut euch mal ausruhen. Dann, du greifst das wieder an, das blöde Speerträgerli. Der Piktenträger. Du gehst eigentlich da über. Du kommst mit. Du kommst auch mit. Ja, du bist immer noch dort. Das goldige Zeitalter tut noch 2 Runden. Und ich könnte das Kolosseum bauen dort oben. In unserer Machu-Stadt. Ich kann wieder einen Gegner angreifen. Die haben mein Feld geplündert. Und da könnte ich Terrassen bauen. Terrassierung, aber nö. Ich kann nicht auch schon Minen ausruhen. So. Kolosseum 5 Runden. Ja, dann gebe ich nicht extra so viel Geld aus, aber ich kaufe mir da ein Kolosseum. Und geht noch das Feld. Und ich habe das Lager entdeckt. Ja. So, da über. Da über. Nichts angegriffen. Ja, die verbotene Stadt ist auch gebaut worden in einem fernen Land. Die fernen Länder kommen mich langsam mal. Ja, wir sind wieder gewachsen. Ich kann wieder einen Gegner angreifen. Da die Namen, die ich nie aussprechen kann von meinen Städten, ist eigentlich ein bisschen peinlich, aber egal. Ja, zuerst tun wir den mal Mürbe beschiessen. Noch mehr Mürbe beschiessen. Und dann laufen wir schön einfach ins Lager rein. Und 16 Gold haben wir bekommen. Ja, wie schön. Ja, du bist gewachsen, das ist auch schön für dich. Ein Gegner ist gesichtet worden. Ja, verbotene Stadt ist gebaut worden. Super. Wir denken schon Schwein, dass wir allein auf unserem Kontinent sind, weil sonst hätten wir schon andere Zivilisationen müssen bekriegen und ich hätte das eigentlich nicht so gern gemacht. Angriff! Wie wir noch zu wenig stark gewesen wären. Ja, verschanzen. Heilen. Verschanzen. Du lebst immer noch. Gleich haben wir, ja, 4 Runden haben wir wieder das Kolosseum. Jetzt weiss ich auch, was ich mit dir mache. Du gehst da runter. Und du gehst da runter. Dann werde ich von meiner Hauptstadt eine Straße bauen zu meiner neuen Stadt. Also du gehst in die Hauptstadt. Und du gehst da runter. Und wo ist ein Gegner entdeckt worden? Schon wieder ein Löli da. Geh weg. Brauche ich nicht. So, geh aus und repariere den Scheiß. Ja, ich erreiche die Renaissance. Ich immer noch nicht, aus irgendeinem Grund. Ja, weil ich es noch nicht will, scheinbar. Dann, ich glaube, bei dem bauen wir dann in 4 Runden. Ich glaube, ein Arbeitsboot. Ja, ein Arbeitsboot bauen wir nachher. Das kann dann da das Fischsymbol, das wir vorher gesehen haben, dann beackern und dann kommen wir mehr Nahrung über. Jo, euch geht's wieder gut. Super, ich gehe auch. Reparieren. Du gehst... Ah, die gehen eh selber wohin, wo ihr wollt. Einheit benötigt Befehle. Da oben. Und du... Ja, du bist noch... Ich bin gerade am Überlegen, sorry, ich bin ein bisschen still drum. Ja, wir haben Theologie entdeckt, wir können jetzt ein Kloster bauen, es steigert auch unsere Kultur. Ein Garten, das ist ein Wunder. Angkor Wat ist eh schon gebaut worden und Hagia Sophia ist, glaube ich, auch schon gebaut worden. Von dem her... Ja... Ja, wir benötigen noch... Ich werde wahrscheinlich... ein Monument, Nationalepos. Ja, ich werde wahrscheinlich auf Nationalepos gehen und nachher auf Circus Maximus. Weil wir brauchen eben nur noch ein Monument in unserer unteren Stadt da. Und das kaufen wir, glaube ich, ganz schnell, wenn wir können. Ja, wir können. Gut, dann bauen wir in Cusco nämlich Nationalepos. Dann haben wir immerhin etwas. So, dann ihr könnt eigentlich da die Schäfli mal, ja, beackern. Ihr könnt da einen Gegner angreifen. Stirb! Dann benötigt Zucker. Ja, haben wir aber nicht. Ist ein Gegner gesichtet worden, weiss ich. Öffentliche Verwaltung. Ich glaube, ich mache den Kompass. Und da unten, was bauen wir denn da unten? Ein Tempel, ein Markt, Stadt, Kornspeicher, ein Kornspeicher, glaube ich. Jetzt habe ich vergessen, den anderen Arbeiter da. Ja, sehen's. Wir bauen da Weideland. Ich kann einen Gegner angreifen. Hopp. Und weg. Und das kann ich da unten bauen. Ah. Das Arbeitsboot. So. Produktion wählen da oben. Ich glaube mal Kaserne. Da können wir auch noch das nächste dann bauen. Du eigentlich. Einer von euch zwei kann wieder ruhen und nachher eine Straße bauen. Ja, und unsere Party ist schon wieder fertig, Leute. Es ist unglaublich, wie schnell die Zeit vergeht. Aber so ist es halt, ja. Wir sehen uns in unserem nächsten Part von meinem Let's Play Civilizations 5. Ich bin der OC96CH und ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Einen schönen Peace.